Und Laila erregt die Gemüter. Manche Stadtoberer sind besorgt. Ein Lied, so ein Lied auf unseren Volksfesten. Das geht nicht, meinen sie. Wir müssen da mal reinhören. Dieser Song steht seit vier Wochen an der Spitze der deutschen Charts. Der Sommerhit von DJ Robin und Schürze sorgt am Ballermann für mega Stimmung. In Würzburg dagegen für mega Fährstimmung. Denn auf einem dortigen Volksfest soll der Hit gar nicht erst gespielt werden. Na, das mit dem Untersagen hat hier wohl nicht so ganz geklappt. Auf dem Volksfest in Würzburg herrscht ein absolutes Unverständnis für diese Entscheidung. Im Bierzelt macht es natürlich schon Stimmung, wenn es jeder singt. Also ich mag das Lied und ich feier es. Ach, an so einem Fest ist das ganz okay. Die Geschichte um das Lied haben Sie nicht mitbekommen? Doch, jetzt schon, auf dem es ja ständig in der Zeitung steht. Und was sagen Sie da dazu? Quatsch.